Vater, der gerne seine Interessenten beleidigte. Charmant kaufe ich einige Mängelobe, Mantelfarben, gut geschliffene Jochbeine oder Münder in voller Kompetenz der Sehenden. Lassen wir viel einfallen. Alle wollen sprechen, erzählen und bemerkt sein. Gerade die Kollegen in Kunstszene schwarz, die umherziehen. So wie ich damals, als ich mich mit den anderen Studenten von Galerieschnittchen auf Vernissagen ernährte. Plötzlich ist er direkt vor mir und lässt mein Nackenhaar steigen. Unmittelbar vor mir ist Wolf, toter Wolf. Ein Halskragen ausgeraubt im Leben und Freiheit. Über seinem wundervollen, weichen Haar aus Silber und tief umbra-schwarz geschromtem Blaubau türmt sich künstlich das Haar der herzlosen Trägerin, spraygefestigt, stinkend in Nadel gesteckt und verhöhnt das gestohlene Leben, auf dem es steif anstößt. Es tut mir unendlich leid um diesen Wolf. Ich schäme mich für diese Frau. Ich ekle mich vor ihrem gierigen Leben. Der Hass